Schweizer Handgranate. Die Soldaten zweifeln an der Sicherheit der neuen Armeepistole. Die Schweizer Armee bekommt eine neue Dienstwaffe. Aber viele Schützen sagen, wir trauen dieser Waffe nicht. Das Bundesamt für Rüstung, Armasuisse, hat entschieden, die neue Armeepistole heisst SIG Sauer P320, entwickelt in der Schweiz. Aber es gibt da ein kleines Problem. Die Schützen-Community zweifelt an der Sicherheit dieser Waffe. Der Grund dafür sind eine Reihe von Vorfällen aus den USA. So haben sich zum Beispiel Käufer beschwert, dass sich ein Schuss lösen kann, wenn die Pistole aus einer bestimmten Höhe in einem bestimmten Winkel auf den Boden fliegt. Es sind auch Fälle bekannt, bei denen unbeabsichtigt ein Schuss los ist. Auf Social Media wird die Pistole darum auch Schweizer Handgranate oder eine Selbstschussanlage genannt. SIG bestreitet jedoch all die Vorwürfe. Wie der Pascal Brodbeck, der Oberleutnant und Chef Ausbildung der Offiziersgesellschaft in beiden Basel, sagt, hat bis jetzt niemand können nachweisen, dass die Pistole ungewollt Schüsse abgibt. Trotzdem sagt er aber auch, die Geschichte der Waffe führt dazu, dass Schützen kein gutes Gefühl haben. Seine Forderung lautet darum: Wenn die SIG Vertrauen schaffen will, braucht die Schweizer Variante eine mechanische Abzugssicherung.